So, da, grüß dich zurück bei The Elder Scrolls Oblivion. Wie du siehst, wir sind hier vorm Oblivion-Tor in Kvatch und wir werden hier nun einmal durchschreiten. Ich kann mich zwar nimmer erinnern, aber das ist ja wurscht. Wir werden das dann schon sehen, welches Chaos das da dabei rauskommt. Schauen wir mal. Mehrunes Dagon ist der Daedra-Prinz der Zerstörung. Na bitte, jetzt hammer's beinand. Ja, da hat aber mi noch net erlebt am Scheißhaus. Das zerstört mehr. Erbärmlich. Tut euer Schlimmstes. Was? Wieso soll ich mein Schlimmstes tun? Ich bin ja hier, um Gutes zu tun und nicht um Schlimmes zu tun, du Depp, du. Haben die irgendwas mit? Na, gell? Ich muss noch mal kurz, warte mal ganz kurz. Irgendwas passt da nicht. Das ruckelt wie Schwein. Achso, da muss ich Oblivion wieder nei starten. Warte mal. Helligkeit. Was ist Standard? Ach so, das hat wieder mit der Einstellung was zu tun. Ihr wisst ja, wie ich drauf steh. Den Neuen sei Dank. Ich dachte, ich würde nie wieder ein freundliches Gesicht sehen. Die anderen wurden weggebracht. Sie wurden zum Turm gebracht. Es ist in Ordnung, was geht vor sich? Hauptmann Martius hat uns hierher geschickt, um das Tor zu schließen. Sie haben uns aus dem Hinterhalt überfallen, umzingelt und abgeschlachtet. Ich konnte entkommen, aber die anderen sind über die ganze Brücke verstreut. Sie haben Menion zum großen Turm gebracht. Ihr müsst ihn retten. Ich verschwinde von hier. Ja, ja, klar. Gut. Hauptmann Martius braucht eure, ihr wisst eh schon was. Kann der Hauptmann die Absperrung noch halten? Ich dachte schon, ich wäre der einzige Überlebende. In Ordnung, ich werde versuchen, mich durchzuschlagen und dem Hauptmann Bericht zu erstatten. Schwupps, weg is er. Gut, was machen wir jetzt da? Kurzen Augenblick. Ja, genau. Ich habe schon wieder ein paar Tage nicht gespielt und weiß also daher gar nichts mehr. Wir laufen einfach mal in Richtung des großen Turms. Wo war denn das? Das war da hinten um und um. Um und um, um und um, umherum, drumherum. Da ist nix. Es ist nur, irgendwie verstellt sich jedes Mal die Einstellung bei Oblivion. Das ist ein bissel nervtötend mit der Zeit. Ich mein, ich hätt eine Idee. Aber da muss ich erst schauen, wie das am besten gesteuert, weißt, dass ich ungefähr auf gleich komm. Nichts Nützliches. Ich hab nämlich noch die Möglichkeit, dass ich mit dem Spiel, wenn das mit den Einstellungen sich jedes Mal wieder, immer wieder umstellt, da werd ich deppert mit der Zeit, wirklich. Kann nur sein, dass ich vielleicht den gesamten Spielstand, den ich hab, da, so viel hab ich ja noch nicht, noch einmal spiel bis an die Stelle in Kvatch. Und in Dings weiter, auf der Xbox weitermach. Weil vom Rendern her ist es nicht viel Unterschied. Was? Ja, aber wo komm ich denn in den großen Turm? Ah, da hinten um mich, genau. Ja, ich hab Orientierung wie, weiß ich nicht was, wie a Kuh vorm neichen Tor. Danke, Spiel. Du Schweinsaug. Ja. Mei. Daedrischer Feldpfeil. Hä? Keine Ahnung. I don't know. I don't know what's going on. Na, dann schauen wir mal da rein. Das Tür zur Blutfest, was? Die Tür zur Blutfest. Lasst's mir net vergessen, dass ich speichern muss. Viel, viel speichern. Düster und tief. Gusch, du Heinzi. Daedra-Herz. Lebensenergie wiederherstellen. Geil. Ich muss in den großen Daedra-Turm. Daedra-Turm. Da stellt's mir auf in der Hos den kleinen Wurm. So, ich muss aus. Hä? Okay. Ja, Chaos beinand mit der Steuerung da. Die Tür zur Zitadellenhalle. Brecht auseinander, blutet. Ha! Ha! Geh! Gusch, Heinzi. Mühsal, okay. Ja, nemme ma mit, is ja wurscht. X Millionen Türen und irgendeine wird es wohl sein. Da is nix. Oh du meine Güte. Schön langsam kommen noch die Erinnerungen wieder. Herzzerreißende Hallen. Ja gut, herzzerreißende Hallen haben wir alle in unserem Leben. Korridore zur dunklen Erlösung. Oh Gott, ich kenn mich ja gar nicht mehr aus. Wenn du en Plan hast von den Türme da in diese Oblivion-Ebenen, dann musst du mir bitte in die Kommentare Bescheid geben. Aber so wie ich mich kenn, werden wir das eh selber wieder erforschen, erkunden und verorschen. Genau. Gusch. Knochen? Für was brauch ich Knochen? Unmöglich. Kann nicht. Ihr braucht einen Schlüssel. Ja, und wo soll der Schlüssel sein? Ebene von. Ja, das ist der große Turm, in den müssen wir, ne? Was ist denn? Na, wir bleiben mal auf den Turm da. Kann eh sein, dass ich das auf zwei bis drei Teile aufteile, weil ich kenn mich ja fast nimmer aus. Okay. Ah, aber jetzt hat sich das Spiel auch wieder gefangen, kommt mir vor. Nur wohin mit uns? Oder mit mir? Oder weiß ich nicht. Was ist in dem Turm? Wenn ich doch das noch wüsst, wo ich hätte hingemüsst. Bitteschön, der Turm des Todes. Na, Prost Mahlzeit. Im Käfig! Hier drüben! Oh Gott. Na, den lassen wir mal schön aus dem Spiel. Achtung! Hierher! Schnell! Gusch, Heinzi. Sigil Burgfried. Keine Ahnung. Achso, das ist der da. Zuchtkäfig. Schnell, schnell, keine Zeit. Ihr müsst den großen Turm hinauf. Man nennt ihn den Sigil Burgfried. Damit wird das Oblivion-Tor offen gehalten. Findet den Siegelstein, entfernt ihn, und das Oblivion-Tor wird sich schließen. Schnell, der Wächter hat den Schlüssel. Ihr müsst den Schlüssel holen. Aha, ja, den hab ich schon, du Trottel. Wie krieg ich den Deppen da außer? Nehmt den Schlüssel. Geht, macht euch. Ja, du brauchst mir aber nicht befehlen, du. Du kannst gleich da herinnen vergammeln. Dir sag ich's. Was ist da? Ebene von Oblivion. Ah, in den großen Turm, genau. Ah, jetzt erschließt sich mir der Zusammenhang. Okay, gut. Ich glaab, dort, wo das unmöglich war mit dem Türen öffnen, ich glaab, do müssen mer eini. Ich hatte grad was gehört. Ich in meinem jugendlichen Leichtsinn weiß nicht, wohin. Gusch. Okay, aufraime do. Das Blutfest. Oh Gott. Ja, wann das so. Streitkolben, die zwo nemme mer mit, Daedra-Herz. Was war jetzt? Ich hab nix da. Ihr Hosenscheißer. Hä? Was muss ich do tun? Do is nix. Do is aa nix. Aua! Festigen Handelsgeschick. Oh. Füttert mich. Was? Ich soll dich füttern? Du kannst dich selber füttern, du Zauk. Verziertes Portal zu das Blutfest. Ernsthaft? Da muss aber noch en Weg geben. Ich glaab, do auffi muss ich. Aber wie? Wart einmal. Da geht's ja nur so. Da kannst du nur den Kreis, ne? Ist da vielleicht irgendwo ein Türchen, ein Törchen oder Sonstiges? Na, wir müssen irgendwo schauen, dass wir irgendwo weiter auffikommen. Aber das Gwandl ghalten wir uns, was wir da jetzt gefunden haben. Vielleicht erweist sich das später ja als sinnvoll. Bäh! Au! Hühnerkacke. Wart einmal, wie is denn das jetzt gegangen? Auf C. Genau, dort muss ich hin. Da ist die Tür zu Oblivion. Oder gibt's da mehrere Wege, was natürlich auch sein kann. Wenn's mehrere Wege gibt, dann is es scheiße, weil ich hab noch nie durch Labyrinthe gefunden. Aber nachdem da so a Dingensbums herumbumst, werd mer, glaub ich, schon richtig sein. Schauen mer mal. Okay, das schaut schon a bissel besser aus. Na, aa net. Da sind wir meilenweit daneben. Wart einmal. Aber ich darf nix sehen, ob da irgendwas is. Wart einmal. Machen wir's anders. Korridore der dunklen Erlösung. Ja, das freut mich für die Erlösung. Was war da? Blutfest. Genau, das is da, das will ich aber net. Also sollte das ein bisschen länger dauern, schnappt ihr en Snickers. Was is da offen? Jetzt sind wir wieder an dem Punkt. Da will ich ja net hin, ich will ja weiter auffi. Ich muss ja dort hin. Wart amal. Wart amal, wart amal. Das hammer glei, hammer glei. Ah, Schurke mit der Gurke. Idiot. Hab ich vorhin übersehen, gell? Ja, sicher. Da war ich wieder zu blind und zu blöd dafür. Genau. Ich bin zwar da hergegangen, hab zwar diesen Kobold da runtergeprügelt, aber ich bin hier nicht weitergelaufen. Ha, ha, ha. Ich lach mich tot. Jetzt schauen wir mal, was hat's da? Eigentlich im Prinzip, die Geschichte kenne ich. Wie weit kenne ich die Geschichte? Sigillum Sanguis. Die Geschichte kenn ich eigentlich nur, wo man den angeblichen Sohn gefunden hat, wo man dann dort in diesem großen Gebäude drinnen ist. Weiß jetzt nicht, wie man das dazu sagt. Tempel oder Militärattaché, was weiß der Geier. Und von dort weg kenn ich's dann eigentlich nimmer. Ich kenn dann noch die eine Nebenmission mit dem Unsichtbaren, die kenn ich, ja. Aber mehr kenn ich dann auch schon nimmer. Mamma mia. Der Springbrunnen braucht, okay. Boah, es ist irre gut gemacht für die damalige Zeit. Ich muss ehrlich gesagt sagen, dass diese Spiele, die schon ein bisschen älter sind, ja dennoch noch ein bisschen einen gewissen eigenen Charme besitzen, weißt? Wahrscheinlich spiel ich's deswegen gern. Hey! Ja! Trottel. Wir müssen irgendwas runterhauen. So, die große Frage, was? Warte mal, wie ist denn das gegangen? Weißt was, holt euch den Scheiß. Braucht keiner. So. Da bevorzuge ich ja doch lieber die Brutale. So. Na, außerdem schaut der Streitkolben irre geil aus. Was haben wir da? Und falls du dich fragst, ich bin mit dem Schwierigkeitsgrad ein bissel runtergegangen, der war zuerst vor den Streifen in der Mitte, nur ein Stückel nach links, ein bissel leichter. Ich fang halt immer so an, leicht, und dann arbeite ich mich auf schwer durch, genau so, so wie ich es halt immer mach. Genau. Weil ich will mich nicht schon am Anfang ärgern und frustriert sein. Das mag ich nicht. Frustration kann später auch kommen. So, Gold, kleiner Seelenstein, passt, her damit. Mama! Also, ich habe das Tor geschlossen, indem ich den Siegelstein, der das Tor innerhalb des Oblivions verankert, gestohlen habe. Ich wollte Sablian Matthias mitteilen, dass der Weg nach Kvatch hinein nun offen steht. Fortfahren. Aha. Dieser Mensch ist ja schon drinnen. Tor zu Kvatch. Ja, das sind Ladezeiten, ha? Die bist du ja heute schon gar nicht mehr gewöhnt. Herr Dinosaurier. Hey! Gusch. Hey! Meine Herren, es ist zum Rehren. Passt. Nemmen mer mal das, das is mer lieber. Festigen, Wortgewandtheit 8 Punkte. Persönlichkeit und Handelsgeschick. Boah, geiler Effekt, muss ich schon sagen. Aber und wir haben ja a Daedra, so a Herz da, wart einmal. Ausdauer wiederherstellen und was is da? Nix. Handsense, Schaufel. Was braucht ma? Nee. Ich will gar net fragen. Ich muss in die Kirche, an das kann ich mich noch erinnern, aber mehr schon nimmer. Die Kapelle von Akatosh. Wie ist die Situation draußen? Wir fürchteten schon, wir seien die einzigen Überlebenden. Das kenn ich schon. Quatsch. Es ging alles so schnell. Es war das Einzige, was wir tun konnten, um die Überlebenden zu finden und in Sicherheit zu bringen. Wir haben kläglich versagt. Ihr kläglichen Versager. Bruder Martin? Ja, er ist da drüben. Er führte eine Gruppe von uns während des Durcheinander des Angriffs hierher. Er hat uns das Leben gerettet. Lebt wohl. Ja, natürlich, natürlich, natürlich. Wir werden uns sicher, sicher nochmal sehen. Unternehmt eine Pilgerfahrt zum Wegschrein von Kynareth und erhaltet künftig einen Segen. Ja, gut. Lebensenergie festigen. Oh, Weintrauben. Boah, wir werden ja verwöhnt. Bist du des Mopeds? Wart einmal kurz. Wenn ich eins weiß, in den alten RPG-Spielen haben so die NPCs net unbedingt gern, wenn du eine Waffe gezückt hast. Wo ist Martin? Ich kann von Glück reden, am Leben zu sein. Berich Inian, der sagt mir aber was. Wie konnten die Neun das nur zulassen? Sind sie wütend auf uns? Valus. Natürlich sind sie wütend auf euch. Du stellst immer so blöde Fragen. Bringt ihr Hilfe? Wir sitzen hier fest, seit die Daedra die Stadt überrannt haben. Kommt mit mir, kommt mit, ihr seid in Gefahr. Der Kaiser befahl mir, euch zu finden. Der Kaiser ist tot. Wer seid ihr? Was wollt ihr wirklich von mir? Ihr seid Martin, oder? Der Priester. Ja, ich bin ein Priester. Braucht ihr einen Priester? Ich glaube nicht, dass ich euch viel helfen kann. Ich habe momentan Probleme, die Götter zu verstehen. Wenn all dies ein göttlicher Plan ist, bin ich mir nicht sicher, ob ich damit etwas zu tun haben will. Es gibt einen Plan, wir sind ein Teil davon. Ja, es gibt einen Plan. Wir sind ein Teil davon. Welcher Plan? Über was sprecht ihr? Ich habe während dieser furchtbaren Nacht zu Akatosh gebetet, aber es kam keine Hilfe. Nur noch mehr Daedra. Wie könnt ihr etwas wissen, das mir dabei hilft, einen Sinn in all dem zu sehen? Ihr seid Uriel Septims Sohn. Kaiser Uriel Septim? Ihr denkt, der Kaiser sei mein Vater? Nein, ihr müsst den falschen Mann gefunden haben. Ich bin ein Priester Akatoshs. Mein Vater war ein Bauer. Die Daedra sind wegen euch gekommen. Der Kaiser wusste, ihr wart in Gefahr. Ihr habt vor dem Tod des Kaisers mit ihm gesprochen? Und er trug euch auf, mich zu finden? Na. Oh Gott, du, ich sag das, wieso würde ich euch anlügen? Ich weiß nicht. Es klingt merkwürdig. Ich denke, dass ihr gar die Wahrheit sprechen könnt. Was bedeutet dies? Was wollt ihr von mir? Kommt mit mir zur Priorei in Weynon. Nein, es tut mir leid. Aber selbst wenn es stimmt, was ihr da sagt, kann ich diese Leute nicht ihrem Schicksal überlassen. Ich komme mit euch, wenn wir alle von hier weggehen können. Aha, das heißt. Garn. Schauen wir mal ins Questebuch, hä? Was haltst du davon? Wenn ich's find. Das Einzige, was mich ein bissel stört, ist dieses komische Menü da. Das ist mir ein bissel zu wahnwitzig. Finde den Erben. Ich muss prüfen, ob irgendjemand im Lager außerhalb von Kvatch dabei helfen wird, Martin und die anderen Leute zu befreien, die in der Kapelle von Akatosh gefangen sind. Okay. Ja. Wart einmal, vielleicht hat ja er eine ahnende Ahnung. Jäger, Reparaturhammer. Oh. Knoblauch. Na gut. Damit wir schön stinken im Gespräch mit NPCs. Besen. Na wirklich, nehmt euch mal den. Ich kann einfach nicht ein. Wie seid ihr hier hereingekommen? Was tut ihr hier? Kämpfen, du Trottel. Ich bin wegen Martin hier. Ich bin hier, euch zu retten. Ich weiß nicht, wie ihr hierher gekommen seid, aber ihr habt keinen einzigen gerettet. Niemand verlässt diese Kapelle, bis der Hauptmann das Signal gibt. Ich habe meine Befehle. Quatsch. Quatsch. Ihr habt es doch gesehen. Quatsch gibt es nicht mehr. Idiota. Lebt wohl. Ja, ja. Halt die Pappen. Verschimmel doch da. Ich kann von Glück reden, am Leben zu sein. Ich bin wütend und ich will wütend bleiben. Diese Wut treibt mich an. Mädchen, du darfst ihn verprügeln. Niemand geht ohne Erlaubnis des Hauptmanns. Haha. Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Dann müssen wir den Hauptmann suchen. Also wir sind jetzt da einegangen, um den Martin zu suchen, um einen Weg hier rauszusuchen, um den Weg für die Gefangenen, die da drinnen sind, zu suchen, um den Hauptmann zu suchen, dass wir weiterkommen in der Hauptgeschichte, und dort das müssen wir auch suchen. Es ist ja ein Wahnsinn. Warte mal. Ah, jetzt versteh ich's. Das wird einmal durch irgendeine Quest getriggert. Das weiß ich wieder. Hä? Sag einmal, wo ist denn der Kackhaufen hin? Ah, da steht er irgendwo. Komm her, wo ist er denn? Ah, er Kvatch ist zerstört. Nichts ist übrig geblieben. Na, immer das Negative. Gewöhn dir das gleich mal an. So kommst du nicht weiter. Ihr habt das Tor geschlossen? Ich wusste, dass ihr es schaffen würdet. Das ist unsere Chance zum Gegenangriff. Ich möchte, dass ihr mitkommt. Ihr habt viel mehr Kampferfahrung als diese Männer. Oh Gott. Könnt ihr nun zu uns stoßen? Ich kann warten, aber nicht lange. Wir müssen schnell sein, bevor sie eine Chance haben, das Stadttor zu verbarrikadieren. Ja, stoßen tät ich was anderes, aber das ist eine andere Sache. Ich bin bereit. Für Kvatch! Ja, den Quatsch muss ich mir mit euch antun. Scheiße. Naja. La, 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 la. Na, Bubibradl du, ha? Du Bradlfettenbrot, du. Was? Ich habe die Zerstörung. Wir müssen den südlichen Platz säubern, bevor fortfahren. Los jetzt, für Kvatch! Ja, ja. Ja, zum Glück nicht für die österreichische Regierung, dir sag ich's. Gut. Ja, sorry, der hat müssen sein. Müde? Ha, ihr werdet mich nie besiegen. Hey. Ihr werdet mich nie besiegen. Hey. Ha. Mei. Ich habe aber zurück, ich sollte mit ihm fortfahren. Ach nö. Schade. Na gut. Ach nö. Gold. Merandill. Wir haben die Schweine ausgelöscht. Jetzt können die Leute die Kapelle ohne Gefahr verlassen. Lasst uns nachsehen, ob es ihnen gut geht. Ja, natürlich. Los jetzt. Dies ist nur der Anfang der Schlacht um Kvatch. Wir können die nächste Phase besprechen, sobald die Zivilisten in Sicherheit sind. Mei, is des putzig. Hat so en lieben Grinser drauf. Der hat so en süßen Grinser drauf, dass ich nicht mein letztes Bier gleich sauf. Grüß Gott. Ich warte auf euren Bericht, Soldat. Herr, wir sind die Einzigen, die übrig sind. Berich Inyan, ich und diese beiden Zivilisten. Ist das alles? Ist sonst keiner mehr da? Da waren noch mehr, Herr. Dieser Geruch macht mich noch fertig. Rauch und Feuer und Schlimmeres. Wir haben versucht, ihnen klarzumachen, dass es gefährlich ist. Ich merke schon gar nichts mehr. Aber sie sind dennoch aufgebrochen. Ich schätze, man kann sich an alles gewöhnen. Ich fürchte, sie haben es nicht geschafft. Sehr gut. Außerhalb der Kapelle ist die Luft rein und diese Leute müssen in Sicherheit gebracht werden. Bringt sie unverzüglich zum Lager südlich von hier. Aber Herr, ich möchte mit euch kämpfen. Das werdet ihr, Soldat. Kommt sofort hierher zurück, sobald sie in Sicherheit sind. Es wird viele Gefechte geben und wir werden jedes verfügbare Schwert brauchen. Jawohl, mein Herr. Zivilisten, es ist Zeit auszurücken. Auf geht's! Ich entschuldige mich für diesen NPC. Na, Abmarsch! Alter, da krieg ich ja Bauchweh dabei, wenn ma das aa noch anschauen muss, das Theater. Also wir müssen net da weiter. Wart kurz, und zwar auf C kenne ma wieder unsere Energie e bissel regenerieren. Sehr gut. Ja, kommen die Idioten jetzt noch oder net? Anscheinend net. Da absolutes Chaos. Wir haben es geschafft. Ich kann es nicht glauben. Ich hätte nicht gedacht, dass das wirklich funktionieren würde. Vielleicht haben wir doch noch eine Chance. Oh ja, wir sind noch nicht fertig. Nicht einmal fast. Das war erst der erste Schritt. Wenn diese Stadt jemals wieder uns gehören soll, dann müssen wir in die Burg kommen. Ihr habt bis hierhin mit uns gekämpft. Wollt ihr auch noch weitergehen? Wenn wir wirklich Erfolg haben sollen, brauche ich eure Hilfe noch viel dringender. Aber ich warne euch, was wir bis jetzt gesehen haben, ist nichts im Vergleich zu der Schlacht, die uns wohl noch erwartet. Nehmt euch einen Moment Zeit, kommt zu Atem und denkt darüber nach. Wenn ihr bereit seid, lasst es mich wissen und dann machen wir uns auf den Weg. Seid ihr bereit? Wir brauchen eure Hilfe, um in die Burg zu gelangen, aber wir müssen uns beeilen. Ja, natürlich. Lasst uns gehen. Ich wusste, dass ihr es schaffen würdet. Unser Ziel ist das Burgtor. Durch dieses Tor müssten wir auf den Platz vor dem Pförtnerhaus gelangen können. Nun, ihr wisst, was zu tun ist. Bleibt in der Nähe und haltet die Augen offen. Los geht's. Wahnsinn, diese NPCs, die haben ja eine Entscheidungsfreudigkeit, bist du deppert. Das geht ja schneller wie Speedy Gonzales. Hier, sag es. Sag mehr. Hammer gleich. Sehr geil. Was hammer da? Nix. Ah, durch die Burg, genau. Nehmt das. Was ich jetzt aber net weiß, ist der Martius ein unsterblicher NPC oder geht der in der Geschichte drauf? Wir müssen irgendwie in die Burg kommen. Ach so. Ich weiß schon, wart einmal. Da war doch was, da war doch was. Ich hatte ja diesen Verriegelungsmechanismus gesehen, aber wie komm ich dort hin? War der Hosenscheißer net auf der anderen Seite von dem Gwagel da? Na, da net. Genau, wir müssen wieder hinten zurück ausseh. Oh. Mal der Arme. Meine Zeit hab, wie werde ich trauern? Ich werde tiefste Trauer tragen. Ja, dann folgen wir einfach mal dem roten Pfeil. Alter, diese Ladezeiten. Wahnsinn, Alter, das geht dahin. Warte mal. Na. Was zeigt mir? Ich spür. Was zeigt mir? Ich muss prüfen, ob mir irgendjemand im Lager außerhalb von Kvatch dabei helfen wird, Martin. So werden wir das Burgtörchen net aufkriegen. Farbpalette. Ja, warum net? Wart einmal. Nö, da sicher net. Keine Ahnung. Wart einmal. Verdammt noch mal, das ist nicht gut. Das Tor ist versperrt. Es kann nur vom Pförtnerhaus aus geöffnet werden. Wir können das Tor von dieser Seite aus nicht öffnen. Die einzige Möglichkeit, es zu öffnen, befindet sich im Pförtnerhaus. Und der einzige Weg ins Pförtnerhaus führt jetzt durch den Gang beim nördlichen Wachhaus. Der ist aber immer verschlossen. Ihr müsst Berich Inyan so schnell wie möglich finden. Er müsste wieder in der Kapelle sein und den Schlüssel zum Wachhaus noch bei sich haben. Wenn ihr ihn gefunden habt, begebt euch zum Wachhaus, findet den Gang und öffnet das Tor. Dann können wir in die Burg gelangen und sie verteidigen. Okay. Das beantwortet natürlich alles. Da. Wir sahen auf unserer Patrouille den Rauch von der Goldstraße. Wie können wir helfen? Folge mir. Wir sind direkt hinter euch. Oh Gott. Wir warten nur auf den Befehl von Hauptmann Matius. Endlich eine Gelegenheit, zurückzuschlagen. Ja, ich schlag die gleich. Martin? Ich werde ihn nie vergessen. In jener schrecklichen Nacht rettete er so viele von uns, wie er nur konnte. Hätten sie nur auf uns gehört und wären mit uns in der Kapelle geblieben. Wachhausschlüssel. Ja, ich habe ihn. Warum? Salvians Befehle, keine Zeit für. Nur weil ihr der Wache einen kleinen Gefallen getan habt, seid ihr plötzlich Matius' bester Freund? Ihr werdet es wahrscheinlich nicht alleine finden. Ich komme mit euch. Falls wir es schaffen, öffne ich die Tür für euch. Ich habe noch Kampfesmut in mir. Kampfes. Na gut. Ich sag einmal dazu nix mehr. Stirb. Brauchen wir alles net. Mehr könnt ihr also nicht? Ja, du, ich kann schon mehr. Was ist los? Werdet ihr müde? Ich kann schon mehr als wie in ein Fass reingreifen und irgendwas schnorren. Ich habe ja schon gegen Schlammkrabben gekämpft, die gefährlicher waren als ihr. Was? Lass einmal schön Mister Krabs in Ruhe, du Eumel. Was macht? Mamma mia. Hey! Hey! Au! Ich hab noch net gespeichert. Für das Stirb schon. Jetzt tut euer Schlimmstes. Na gut. Oh. Mamma mia. Himmel her, Himmel her, warum ist das Leben immer so schwer?